Buch mit den Schmetterlingen drauf. Die Geschichten habe ich alle selber geschrieben, weil ich schon immer geliebt habe, verschiedene Geschichten zu hören. Meine Mami hat mir schon vorgelesen, als ich ganz klein war. Und auch noch heute liebe ich es, verschiedene Geschichten zu hören, zu hören und zu schreiben. Ich schreibe und erzähle hier Geschichten und ganz viele von denen sind von unseren kleinen Freunden aus der Chile Unterseen. Das sind die Amsel Samira und der Hund vom Sigrist, der Origenes, das Oli, das Eichhörnli, der Manuel, der Has und die Chile Turmfamilie, wo ganz viele verschiedene Müsli sind und auch noch ein paar andere kleine Gestalten. Sie kommen in vielen von meinen Geschichten vor. Manchmal gibt es auch eine Gute-Nacht-Geschichte oder etwas mit irgendjemand anderem, das ihr jetzt noch nicht kennt. Also lasst euch überraschen. Es freut mich, dass ihr hier seid, dass ihr das Video gefunden habt, und ich wünsche euch viel Spass mit allen anderen Geschichten, die ihr hier findet.